Musche! Gute Musche! Du bist aber gut drauf! Ei, Kudli! Ja, prima! Und wie seht ihr auch? Ja, mir gehts gut! Mhm! Ah ja! Ei! Du, da kommt wer! Ah! Schnee! Du, den Kuchen von dich! Was heißt denn im Kuchen von dich? Hexen! Ich kann ihn sehen! Da kommt er! Da sind die dort vier Zweige wieder Hexen! Mit was hast du dich denn da vergnügt? Du, der wird frech zu uns! Ja, ob! Und was kann Kuchen? Ah, von mir hat noch Sprüche gemacht! Mhm, im Sprüchen machen sie mir gut! Ja, ja! Das ist nichts Neues, ne? Ei, hopp dich mal da hin! Mhm! Also auf meine Käse kommst du nicht! Ich betrachte gar das Kästchen hier! Mein lieber Mann! Sieht aber euch nicht! Na! Alter! Mein lieber Alter! Das ist ja nicht! Ha, komm! Es ist doch nicht gefallen! Die sind wieder drauf hier, die zwei! Es soll Glück bringen! Mhm! Ja, also mir nicht! Da war auch nicht die Ritte von! Also! Was jetzt mit dem Kuchen? Ja, ich hab nichts vom Kuchen gebabbelt! Du hast gebabbelt! Nein! Du hast gebabbelt! Also du! Ich sag dir! Das mit dem Glückskäse und dem Kuchen! Also! Das funktioniert mal nicht! Doch der Hund wird auch nachig! Ich hab noch keinen Kaffee! Mit dem Kuchen haben wir auch gerne! Ja! Mit dem Kieße! Oh! Dann können wir ja gucken wie wir es abwerden! So ist es! Hallo dann! Am Stoff von Knabbern! Macht's gut! Hahaha!